Heute haben wir in dem Fort übernachtet. Hier im Hintergrund zu sehen. Wir stehen da hinter den Bäumen. Ich trinke jetzt gerade meinen Kaffee hier an einem Felsvorsprung. Da geht's runter. Hier der Kaffee. Schöne Aussicht. Besser geht's nicht. Zwischenstopp auf 2000 Meter an einem Wasserfall. Hier. Gleich geht's rauf auf den Sommelier, 3000 Meter. So, hoch zum Sommelier jetzt hier. Ab auf 3000. Schneemannbau da oben. So, wir sind jetzt am Col des Sommelier bei 3000 Meter circa. Hier ist ein Bergsee mit Schnee. Wir gehen jetzt noch zum Gipfelkreuz. Ein paar Meter. Motor abgestellt. Aber ich habe das erzählt, wie viel kommen jetzt noch?